Ich kann jetzt ja drei Mal verreisen, um meinem Nachbarn zu beweisen, dass ich mir das frei leisten kann, das dauernde in Urlaub fahren. Und damit jeder sieht, dass ich in Urlaub war, flach ich mich 14 Tage lang nur in Zohon. In der Mittagshitzen wär ich mich quälen und am 10. Tag schon das dritte Mal schälen, nur damit mich daheim dann die Leute auch reden und sagen, hey, bist du braun, wann bist du in Urlaub gewesen? Na, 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 für sowas bin ich nicht geboren. Wenn Gott gewollt hätte, dass ich brutzle, dann wär ich doch ein Händel geworden. Da hock ich lieber unterm Sonnenschirm auf der Terrasse, mit dem guten Gefühl, nichts zum Verpassen, weil mir gefällt's daheim nämlich auch ganz gut. Ich muss nicht dauernd in Urlaub fährt. Na, mir gelangt, dass ich weiß, dass ich könnt, wen ich wollen tät. Aber ich tue es nicht, weil ich muss nicht, weil mir gelangt, dass ich weiß, dass ich könnt. Ich tue es nicht, weil mir gelangt, dass ich nicht, Ich tue es nicht, weil mir gelangt. Vielen Dank.